Komm denn zurück, meine Freunde, zu Risen 3. Lol. Warte. Hat der gedacht, ich bin weg? Und was war das gerade? Ich habe das Spiel angemacht, gerade angemacht und werde schon direkt angegriffen. So, jetzt aber. Ich helfe dir, knöpfen wir sie uns vor. Ich helfe dir. Knöpfen wir sie uns vor. Du hast Mumm in den Knochen. Halte deine Waffe bereit und folge mir. Ja. Ja, los. Können wir weiter? Ich muss aber immer sicher gehen, dass er auch überlebt. Wir sind fast da. Dass du mir jetzt ja nicht nervös wirst. Ach, Na, da macht ihr mal keinen Kopf. nee. Komm weiter. Lass uns keine Zeit verlieren. Aufgepasst! Ich muss Severin schützen. Hey, hey! Ich muss hier immer so weg. Hey! Nicht so nah dran, Severin. Ja, die haben mich alle. Hey. Toter Dämon. Das ist ein guter Dämon. Mistvieh. Ich will nicht, dass er stirbt. Lass uns weitergehen. Wie ist denn jetzt sein Leben? Nicht, dass das ist. Können wir weiter? Guck mal, wie es hier aussieht, bitte. Ich sehe das Leben nicht. Lass ihn in Ruhe. Ja, jetzt noch 4. Lass Severin zufrieden. Oh. Ich bin euer Gegner, nicht Severin. Hey. Wenn ihr tot seid, könnt ihr auch ihn nicht mehr schaden. Komm. Jetzt sind wir zu dritt und du allein, du Schmock. Das war's mit dir, du Mistvieh. Aber wenn die aus der Schattenwelt kommen, wie können die dann bluten? Ist die Frage. Komm, wir gehen weiter. Oh, ich muss es mal abspeichern. Den Punkt habe ich nämlich immer mehrmals abgespeichert. Es immer sein kann, dass der mal sterben kann. Können wir weiter? Das nimmt kein Ende mit dem Biest. Und er geht nur bis zu der Höhle. In die Höhle geht er nicht, Gott sei Dank. Also wäre es ja noch schwieriger. Hey! Wir sind wohl zufrieden. Habe ich schon mal gesagt. Ich bin euer Gegner. Nicht der gute Severin. Oder? Ja. Das war's mit dir. Ja, befreites Land. Trophäe. Wofür war die jetzt? Bedrohliche Schatten abgeschlossen. Sehr schön. Komm, wir gehen weiter. So. Teleporterstein. Jetzt sollte es da sicher sein. Guck, das ist nämlich genau die Stelle, kann ich jetzt schon mal sagen,
Das ist genau diese Stelle, wo ich jetzt im zweiten Teil bin. Hier ist die Schatzkiste. Hier irgendwo lag der Pipkin. Und hier war so ein alter Tempel. Der ist jetzt natürlich kaputt. Und den muss ich auch gleich im zweiten Teil noch untersuchen. Das sah alles so schön aus. Hier war alles grün. Grün. Äffchen habe ich hier gesehen. Wildschweine. Und jetzt ist alles so zerstört. Durch diese Scheiße. Ja, so ist es. So. Es tut gut, den kalten Stahl in der Hand zu halten. Ja. Das macht die Jagd viel einfacher. Deine Schattenviecher bedrohen niemanden mehr. Deine Schattenviecher bedrohen niemanden mehr. Diese Scherben waren verdammt zäh. Hier, du hast es dir ehrlich verdient. Dankeschön. 150. Und verlässt du jetzt die Insel? Und? Verlässt du jetzt die Insel? Nein, ich werde hier bleiben und die Stellung halten. Na dann, viel Glück. Hoffen wir's. Rum. Das ist mir nicht von Sebastiano erwischt. Ohne den richtigen Schlüssel wird das nichts. Ja. Ich weiß auch, welche Truhe das ist. Ja, das wird man noch erfahren. Da kann ich noch hoch. Trotzdem, in die Totenkopfhöhle gehe ich jetzt noch nicht. Eines Tages werden die Menschen ihr Recht einfordern und wieder herrschen. Herrschen tut man heutzutage gar nicht mehr. Damals, ja. Die ist ganz gut. Schlangenwurz. Ich muss aber auch noch zu Usurio. Den gibt's auch noch. Der ist aber woanders. So. Edward. Ja gut, einen Schattenhund werde ich wohl schaffen. Eine Truhe. Ich bin gespannt, was hier oben ist. Alles Krog. Oh, guck mal. Was ich hier finde. Was ist eigentlich das hier? Boah! Willst du nicht den Schattenhund haben? Alter. Jetzt kommt der Schattenhund. Dann kommt der Ghoul. Okay. Da kommst du her. Wo kommst du denn weg? Wie kommt der denn hier? Zusammenhalten schaffen. Schön, jetzt habe ich wieder Edward dabei. Eine weitere helfende Hand. Komm. Konnte man noch mal, irgendwo konnte man da auch noch höher. Ich könnte schon wieder kotzen.
Hier ging es mal zum Piratenlager. Da kann man jetzt gar nicht mehr hin. Diese Holzbrücke wird nicht gerade stabil. Stabil genug. Würde ich sagen. Kein Ende mit den Biestern. Kobolde. Na sowas. Können aber gut ausweichen, ne? Ich bin beeindruckt. Bei den Kobolden kann man sich auch mal ein bisschen wundern. Die können sogar auch schießen. Die haben eine Pistole dabei. Der hatte zum Beispiel jetzt Pulver. Also Pistolenpulver. Ich heile. Ich einer! Den habe ich jetzt gar nicht gesehen. Nö. Was hast du denn? Hat der eine Axt da? Nicht runterschmeißen, Edward. Nicht runterschmeißen. Nicht runter. Einer ist immer der Stärkere. So ist das nun mal. Was machst du da? Ja, toll. Ja, stimmt. Würdest du dich runterschmeißen? Musste das sein? Bauplan für Herz des großen Jägers. Jeder Gegner hat Blut. Das ist kein Ende mit den Biestern. Ein Ende mit den Biestern. Das Vieh belästigt keinen mehr. Eine Fackel. Das ist kein Ende mit den Biestern. Knappe Sache. Jo. Eine Gabel und hier hätten wir so ein paar Goldstücke. Haben wir aber hier so einen Kreis gemacht. Warum auch immer die das machen. Eine Büste. Und was haben wir hier? Schlachten des letzten Jahrhunderts. Gegen Ende des 50-jährigen Krieges bekamen die Krieger zunehmend das große Zittern. Wie ein Fluch breitete es sich aus und machte ihre Treffsicherheit und somit die Chance auf einen Sieg zunichte. Erst der Konsum eines Spezialgebräus gab ihnen die Kontrolle zurück und entschied den Kampf. Der letzte Tropfen wurde schließlich in der Zitadelle auf Calador verwahrt. So. Ist das Zielwasser? Jo. Klingt nämlich schon danach. Die Kobolde, ey. Die sind ja noch schlimmer als die Gnome. Nicht Gnome. Wie hießen die jetzt? Die Kobolde mag ich überhaupt nicht. Ah, hier kommen wir sogar auch noch. Warte mal. Da hinten konnte man noch irgendwo hoch. Soll ich mir jetzt die angucken? Ist bestimmt nur eine Kiste. Keine Sorge, ich komm schon. Der hat geschossen. Er hat eine Schusswaffe gehabt. Aha. Das ist eine Falle, Vorsicht. Du hast deinen Meister gefunden. Hier. Bei dem Seil. Mache ich immer extra. Ich tue die lieber sofort aktivieren, anstatt irgendwie da reinzurennen. Ah, die kriege ich sogar auf.
Ja. Mach mich bereit. Ja, Edward ist die ganze Zeit gegen ihn gelaufen. Wenn wir zusammenhalten, schaffen wir das. Aber jetzt kommen zwei. Aber trotzdem sind die Ghule nicht so schlimm hier wie in Risen 1. Da sind sie noch viel schlimmer. Darf ich auch mal irgendwas? LOL? Das ist gut jetzt. Die beiden schlagen mich einfach mal ununterbrochen. Ich konnte nichts machen. Ist klar. Und wieder zwei Gegner. Ich weiß auch, wo ich hier bin. Wir werden sehen. Ja, ich bin getroffen. Das meine ich hier. Das ist die einzige Sache, die hier nervig ist. Wenn du ständig hier, guck, in einer Tour aufs Maul kriegst, du hast keine Chance, mal einen Treffer jetzt zu landen. Hier wieder nicht. Wenn man du willst hier nur... Ne. Du hast da keine Chance. Hat man mal gerade gesehen. Du hast keine Chance, überhaupt nur einen Treffer zu landen. Die ganze Zeit umgehauen wirst. Es schlägt dich in einer Tour, nonstop. Okay. Da gucke ich mich noch um. Wir haben immer noch einen Weg gehabt, der nach oben führte. Wo ich nochmal hochklettern konnte. Ist auch noch was? Ist hier vorne noch irgendwas? Alter! Dachte, jetzt kommt schon wieder irgendwas, dachte ich. Mein Gott. Was ist das denn hier? Oder Berg? Ja. Kurz hinlegen. Habe ich wieder volles Leben. Noch so ein Schattenmist. Hundi. So, der ist weg. Du bist der Nächste.
etwas größeren. Wer bist du denn? Eisengolem. Deine Wunden sehen schlimmer aus. Der Schluck Hornbeere ist angebracht. Ja. Dann musst du sofort angreifen. Wenn du ihn angreifen lässt, hast du schon verkackt. Bevor er angreifen kann, musst du ihn getroffen haben. Ja klar, triff mich schon mal. Mich einfach getroffen, obwohl ich noch eben am... Wenn wir zusammenhalten, schaffen wir das. Immer. Hey, er kann sich teleportieren, ich nicht. Also nicht während des Kampfes, so. So ist das nun mal. Ja. Das ist kein Ende Noch einer. mit den Biestern. Kein Ende mit dem Biester. Hey. Mann! Ich dachte, er wäre schon weg gewesen. Und hier ist alles zugeschüttet. Super gemacht. Oh nein. Feuervögel. Aber das wäre jetzt blöd, die wegzumachen. Weil die kann ich noch nicht looten. Ich muss erst alles zum Jagen gelernt haben. Ich würde die jetzt halt wegmachen. Aber das sind dann keine Sachen. Und wenn ich das gelevelt habe und ich dann Sachen bekomme, die Sachen kann man dann wieder verwenden, um die zu verkaufen. Kriegt man auch genug Geld. Guck mal. Das Wasser da hinten sieht aus, als wäre es rot. Da muss man gerade gucken. Erst wieder hier rüber. Ich würde ja auch wirklich gerne mich bei jeder Fraktion bei einem Spieldurchgang anschließen. Würde auch bestimmt hier gehen. Wenn ich mir einen Speicherpunkt festlege, jeweils für eine Fraktion, dann geht das doch. So. Da oben bin ich noch nicht hochgegangen, genau. Spinneweb! Edward, die Felsenspinne. Jetzt schon gekriegt. Kompliziertes Schloss. Scheiße. Das ist also nur ein kleines Spinnchen gewesen. Ja, die kann ich auch noch nicht looten. So. Und hier und hier. Hier. Sehr schön.
Ah ja, jetzt weiß ich, was ich noch wollte. Ich wollte noch den anderen Weg, genau. Da wo Usurio ist. Nur der ist ja jetzt nicht mehr bei seiner Küche. Aber ich weiß, wo er ist. So, hier ist das große Türmchen. Warte mal, jetzt war der andere Weg. Ich kann nur mit den Nachtwachen reden. War nicht 2 Wege hier? Da waren noch 2. Dann ist das der, oder? Ja. Nicht mehr, hatte ich gar nicht mehr drin, dass das hier so aussieht. Ja. Das nimmt kein Ende mit den Biestern. Ich hab die Feuervögel echt gehasst damals. Im zweiten Teil schon. Jetzt muss ich gegen die kämpfen. Er kann ich leider noch nicht plündern, jetzt sieht man's. Alles zerstört. Und guck, die Zuckerrohrfelder, wo die Piraten das Zucker geklaut haben. Im zweiten Teil. Alles abgebrannt hier. Endlich hat der Kampf ein Ende. Okay. Alles kaputt. Die Zuckerrohrfelder sind wohl dahin. Uns kann es nur recht sein. Mit ein bisschen Glück rennen hier jetzt weniger besoffen herum. Ja. Tierfreund, Trophäe. 20 Amphibientiere getötet, ja. Das sind kein Ende mit den Biestern. Was tust du denn da? Samogaya Karakatunga. Ja, geh du mal. Was rennt der hier rüber, Junge? Oh Mann. Das finde ich so scheiße hier im dritten Teil. Alles kaputt. So schön war das im zweiten Teil. Kann man auch mal vergleichen. Wenn man den zweiten Teil vergleicht mit dem dritten, war der zweite Teil so schön. Mann. Ah! Ich hasse Insekten. Spinneweb. Ich bin beeindruckt. 50 Ruhmpunkte, ja. Ging gut. Gegen die. Und die hätten meinen Schatz. Das wusste ich, dass hier ein Schatz war. So. Konnte ich mich nicht immer noch gut dran erinnern. Bauplan für Saphirohrringe. Aha. Silberzunge bloß zählen.
Eichen habe ich noch gar nicht gekauft, oder? Oh, verdammt. Eingeborener. Und da ist Osorio. Verschwinde, haben Sie gesagt. Der gute Osorio verschwindet auch noch. Ein Mann sollte nichts tun, was ein Mann nicht tun will. Hab ich nach deiner Meinung gefragt? Wer hat dir denn in die Suppe gespuckt? Wer mir? Diese ganze Insel. Ich sollte jetzt eigentlich in der Küche von Puerto Sacarico sitzen. Was ist denn überhaupt los? Was ist denn überhaupt los? Das ist doch... Die ganze Welt geht den Bach runter und du fragst mich, was los ist. Nur falls es dir entgangen ist. Ich sitze hier mitten in der Pampa. Und die feinen Herren Soldaten sitzen da oben in meiner Küche. Was macht ein Koch bitte ohne seine Küche? Sich einen neuen Beruf suchen? Du, ich sage dir, treibe es nicht zu weit. Was ist mit der Plantage passiert? Was ist mit der Plantage passiert? Na, wonach sieht's denn aus? Die Schatten haben hier gewütet wie eine Herde Warzenschweine und haben sich dann urplötzlich wieder aus dem Staub gemacht. Von dem Zuckerrohr ist so gut wie nichts mehr übrig. Dann gibt es also auch keinen Rum mehr? Goldrichtig, Junge. Es gibt nichts mehr bis auf meinen eigenen kleinen Privatvorrat. Du hast doch sicher... So gut bin ich auch nicht. 40 Silberzunge, schade. Was hält dich hier noch auf Tagarigua? Was hält dich hier noch auf Tacarigua? Wehe, du fängst jetzt an zu lachen, aber... Naja, als die anderen mit dem Schiff abgehauen sind, habe ich gepennt. Als Koch hat man halt einen anderen Schlafrhythmus. Tja, und jetzt sitze ich hier mit den Eingeborenen. Immerhin bist du nicht allein. Ja, toll. Die verstehen doch kaum ein Wort. Warum sollte man darüber lachen? Kann ich mir schon vorstellen, dass man als Koch einen anderen Schlafrhythmus hat. Warum gehst du nicht zurück in deine Küche? Warum gehst du nicht zurück in deine Küche? Oh, welch wunderbarer Vorschlag. Dir ist wohl nicht klar, dass die mich da oben wie einen Truthahn rupfen würden. Zivilisten dürfen sich nicht mehr in Puerto Sacarico aufhalten. Bei denen ist so dicke Luft, da ist mir der Rauch auf der Plantage 100-mal lieber. Das kannst du verkaufen. Was kannst du mir verkaufen? Sieh dich einfach mal um. Ui. Er hat ein paar mehr Sachen als im ersten Teil. Im zweiten meine ich. Hut mit Feder, nicht schlecht. Im zweiten Teil hatte der nur Grog, Rum und Proviant und so. Trank des Diebes. »40 Offiziersdegen.« Den habe ich noch nicht, oder? Und daraus könnte man ein Enterschwert machen. Ja, die kann man auch später noch schmieden. Geeignet für kurze, blutige Entergefechte. Das will ich schon kaufen. Den Hut mit Feder sieht auch cool aus. Aber genug. Ja, auf jeden Fall. Brauchst du Hilfe? Brauchst du Hilfe? Da brat mir einer einen Storch. Du bietest mir Hilfe an? Ja. Es gibt da tatsächlich eine Kleinigkeit, die du für mich tun könntest. Die wäre? Naja, vor kurzem hat mich ein Vogel in der Nacht bestohlen. Kam einfach vom Berg runtergeflattert und hat sich meinen Goldbeutel gekrallt. Jetzt brat mir einer einen Storch. Bietest mir deine Hilfe. Ja, das war... Was für ein Vogel war das? Was für ein Vogel war das? Ja, was weiß ich denn? Ein Vogel eben.
Das Einzige, was ich weiß, ist, dass es kein Suppenhuhn war. Also pass auf. Bring du mir meinen Goldbeutel wieder und ich überlege mir eine Belohnung. Sag mir nur Bescheid, wenn du dich auf die Suche machst. Ja. Ja gut, ein Suppenhuhn kann ja wohl auch nicht fliegen, würde ich sagen, oder? Weil es zu suppig ist. In welche Richtung ist der Vogel verschwunden? In welche Richtung ist der Vogel verschwunden? Das Vieh ist geradewegs zur Bergspitze im Süden geflattert. Welcher Berg genau? Na, der östlich von Puerto Sacarico. Du findest sicher ein paar Lianen, an denen du dich hochhangeln kannst. Ja, da war ich schon an der Stelle. Was ist an deinem Goldbeutel denn so besonders? Was ist an deinem Goldbeutel denn so besonders? Gar nichts. Aber wenn ich meinen Arsch mal von der Insel schaffen will, ist ein wenig Startkapital nie verkehrt. Richtig. Macht Sinn. Abgemacht. Ich bringe dir deinen Goldbeutel zurück. Abgemacht. Ich werde deinen Goldbeutel zurückbringen. Ich nehme dich beim Wort, Junge. Ja, Viel Glück. mache ich auch. Auch wenn ich noch ein bisschen damit warte. So, warte mal. Der Degen, den ich jetzt gerade habe, den muss ich ja eh abgeben. Der macht nur 30. Und das Schwert macht schon 40 Schaden. Dann nehme ich das. Das kenne ich ja noch aus dem zweiten Teil. Ganz am Anfang hatte man das. Pistole, guck mal hier. Ich habe noch gar keine Pistole ausgerüstet. Cool. Ja. Stimmt. Was? Sieh dich an. Komplett neu. Oh, warum nicht? Und noch auch in Silberzunge. Plus 10. Das ist doch schon besser. So lässt sich doch schon besser. Es ich lebe mir. Yeah. Neue Waffe, neue Anziehsachen. Noch so ein Schattenbiest. Ja, ich bin genau in dem Busch da drin. Ich sehe mich da nicht. Ich hab's gewusst. Wenn ich jetzt einmal da drin bin, schlägt er mich immer wieder und ich habe keine Chance. Sollte vielleicht sofort angreifen. Noch so ein Schattenbiest. Oh, habe ich gar nicht gesehen jetzt. Sehr schön. Kam einfach zum Berg geflattert, ja. Kann ich aber immer noch machen. Ich glaube nicht, dass mir die Quest abbricht. Aber eine andere würde mir verkacken. Also, warte, ach, die Stelle wollte ich ja noch gar nicht machen. Stimmt ja. Weil mir wenigstens ein paar Gegner übrig lassen. Wenn ich die dann auch looten kann. So, jetzt müssen wir erstmal zu Sebastiano noch.
Was willst du mich erwarten? Siehst du? Geht doch. Hier und die Ratte. Ich muss mich um die Truppe kümmern. Was wir machen? Besser, du fasst hier nichts an. Da wäre noch was. Der Soldat Vasco ist tot. Der Soldat Vasco ist tot. Sehr gut. Ich hoffe, er hat sein Verrat teuer bezahlen müssen. Zeig bei Severin keine Gnade. Erstatte mir bald wieder Meldung. Da wäre noch was. Der Soldat Severin wird dir keine Probleme bereiten. Der Soldat Severin wird dir keine Probleme mehr bereiten. Das ist eine großartige Nachricht. Er war des Ranges eines Kommandanten sowieso nicht würdig. Doch, eher viel mehr. Ich habe mich um die Deserteure gekümmert. Gut gemacht. Das wird den anderen eine Warnung sein. Hier hast du noch mal eine extra Belohnung. Ich habe Gouverneur Di Fiego gefunden. Ich habe Gouverneur Di Fuego gefunden. Und? Wo steckt dieser Fette? Der Gouverneur. Er ist tot. Er ist nicht der Erste, der von den Schatten geholt wurde. Ich glaube nicht, dass es die Schattenwesen waren. Wie kommst du darauf? Die abgebrochene Spitze eines Schwertes steckte in seinem Körper. So? Nun, ein Schwert ist ein Schwert. Du verschwendest nur deine Zeit. Nö. Es ist dein Schwert, mit dem Gouverneur Di Fiego umgebracht wurde. Es ist dein Schwert, mit dem Gouverneur Di Fuego umgebracht wurde. Diese Klinge habe ich schon vermisst. Willst du damit sagen, jemand hat dein Schwert gefunden und damit Di Fuego umgebracht? Ich sage, es spielt gar keine Rolle, was mit Di Fuego passiert ist. Ja. Er ist tot. Dabei solltest du es belassen. Nee, tue ich nicht. Ich kläre das auf. Ich müsste einmal mit den Nachtwachen sprechen. Was weißt du über Di Fuego? Er ist der Gouverneur von Tacarigua. Ja, weiß ich. Ich brauch's etwas genauer. Wann hast du ihn das letzte Mal gesehen? Ist schon eine Weile her. Ich zähle schon lange nicht mehr die Tage. Ich habe Schritte gehört. Warum bist Weißt du etwas über Gouverneur Di Fuegos Verschwinden? Ich habe ihn gesehen. Wann? Es ist schon eine Weile her. Er hat das Lager verlassen. Zusammen mit Kommandant Sebastiano. Aha. In welche Richtung sind sie gegangen? In Richtung Dschungel. Mir war so, als wollten sie zum alten Wachturm. Und? Und der Kommandant ist alleine zurückgekommen. So. Okay. Sehr schön. Zum alten Wachturm. Und da liegt er ja auch. Also haben wir schon die Lösung. Der Kommandant Sebastiano hat die Sie werden Fiego. uns nicht kriegen. Ich merke sofort, wenn hier was fehlt. Also versuch gar nicht zu klauen. Da wäre noch was. Ich habe mit den Nachtwachen gesprochen. Ich habe mit den Nachtwachen gesprochen. Die Wachen berichten, du bist nachts mit Di Fuego weggegangen und später alleine ins Lager zurückgekehrt. Ach, berichten die Wachen das? Ja. Sagte ich dir nicht bereits, du sollst mich damit verschonen? Mach dich nützlich. Warte mal, was muss ich denn noch machen? Ach, seine Truhe. Stimmt. Stimmt ja. Warte mal, kann ich nicht bei dem Schleichen lernen hier bei dem? Also müsste ich es eigentlich mal lernen, sonst kann ich das nicht holen. Was möchtest du? Schnaps brennen, Musketen, Büchsenmacher. Nee, leider nicht. Scheiße. Bei ihm aber auch nicht, oder? Was? Komm,
Pfeife, nein. Flachpfeife, das kann jeder sehen. Ja, selber Flachpfeife. Warte mal. Denk nicht mal dran, hier was mitzunehmen. Ich muss schon bis zur Mitternacht pennen. Ich muss mir eben die Sachen da oben... Ich kann Langfinger nicht ausstehen, verstanden? Wenn ich jetzt da nicht... Ah, scheiße. Wenn ich jetzt da nicht die Kiste öffnen kann... Gut, ich kann auch nicht... Schleichen, verdammte Scheiße. Jetzt. Ist da wer? Nein, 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 nein. Hol das. Hier, tausche Seelenstaub. Nein. Aha. Kristallanhänger. Silberzunge 10. Sebastianos Hinrichtung. Ein von Sebastiano aufgesetzter Hinrichtungsbefehl, der die Exekution des Kadetten Horas fordert, von Gouverneur Di Fiego widerrufen. Aha. Du wagst es hier zu stehlen? Ja. Das geschieht dir recht. Danke für dein Gold. Über Seeschlachten. Was haben wir hier noch? Hier steht was. Demnach war McFlane der einzige Schütze, der alle 5 Kugeln genau in die Mitte getroffen hat. Den Beweis für sein Können stellte er auf einem Dach in Puerto Sacarico zur Schau. Ah. Okay. Besser, du fasst hier nichts an. Meisterdiebe. Der Knochen dieses Fingers gehörte dem berüchtigsten Dieb aller Zeiten. Keine Tasche und kein Schloss waren vor ihm sicher, bis er bei einem seiner Raubzüge auf frischer Tat im Hause der Kapitäne auf Antigua ertappt wurde. Aha. Fliehen konnte er trotzdem, auch wenn er im Kampf seinen Finger verlor. So. Du Scheiße. So, Da wäre noch was. ich fand diesen Ich fand Befehl. diesen Befehl von dir. Was ist das? Was hast du da? Zeig her! Ein Hinrichtungsbefehl. Von Gouverneur Di Fuego abgelehnt. Den hast du gestohlen. Hattest du einen Streit mit Di Fuego? Das geht dich nicht an. Und den Befehl nehme ich an mich. Und jetzt kein Wort mehr davon. Sonst wirst du wegen Diebstahls verhaftet. Du hast Gouverneur Di Fiego umgebracht. Du hast Gouverneur Di Fuego umgebracht. Ja, du hast recht. Ich habe ihn umgebracht. Dieser eingebildete Narr stand mir im Weg. Ich habe gegen die Schatten gekämpft und viele gute Männer dabei verloren. Bis zum Totenschädel sind wir vorgedrungen. Ich bin hineingegangen und habe durch das Portal gesehen. Die andere Seite. Ja, und glaub mir, ich lasse mir nicht von einem fetten Sack mit Perücke Befehle erteilen. Ja, würde ich auch nicht. Was hast du auf der anderen Seite gesehen? Was hast du auf der anderen Seite gesehen? Wir sind im Krieg. Es ist nicht nur ein Krieg gegen die Schattenwesen. Es ist die Magie.
die unsere Welt zerstört. Du führst einen Krieg gegen die Magie? Ja. Und ich habe nicht vor, ihn zu verlieren. Bist du doof? Du bist wahnsinnig. Irgendetwas im Kristallportal hat dir deinen Verstand geraubt. Sei besser vorsichtig, was du sagst. Alter, der hätte keine Chance gegen die Magier. Ich arbeite nicht mehr für dich. Ich arbeite nicht mehr für dich. So? So? Meinst du, das interessiert mich? An deiner Stelle wäre ich vorsichtig. Niemand untersteht gerne einem Tyrannen. Also pass lieber auf deinen Kopf auf. Du hast die richtige Entscheidung getroffen. Geh mir aus den Augen und lass dich hier nicht mehr blicken. Sonst hetze ich die Höllenhunde auf dich. Und man ist automatisch draußen. Man wird immer wieder rausgeschmissen. Aber später fährt er mit seinem Schiff weg und sucht mich. Das dauert aber. Ja. Wenigstens haben wir das jetzt. Das aufgeklärt. Ach, wir haben doch das Versetzungsschreiben. Und ich habe auch noch was bekommen. Dabei Sebastianos Sachen war auch noch was bei. Warte mal. Ja, ich weiß. Warte mal. Hier. Plan des großen Holm. List. Dieser Plan zeigt, wie man seine Fähigkeiten richtig einsetzt. Ist da wer? So, wo haben wir dich denn? Denk nicht mal dran, hier was mitzunehmen. Rodriguez. Hier hast du das Versetzungsschreiben. Hier hast du dein Versetzungsschreiben. Du bist doch wahnsinnig. Ich meine, danke, Mann. Jo. Keine Ursache. Wann wirst du die Insel verlassen? Wann wirst du diese Insel verlassen? Ach, jetzt, wo ich das Schreiben in der Tasche habe, kann das warten. Die Gewissheit zu haben, dass ich abhauen kann, reicht mir völlig. Und so wie es da draußen aussieht, bin ich hier wohl eh besser aufgehoben. Ja. Aber nicht so lange. Sicher hier, ne? Wie der Kommandant Sebastiano das gesagt hat. Den hast du gestohlen! Hä? Achso. Das hebe ich mir mal für später vor. Hier hinten. Also ist ja ein Schattenlord. Eigentlich müsste ich das machen. Aber ich habe das noch nicht mit den Jagddingern. Wenn ich das erst habe und dann dahin gehe, da sind so viele Gegner. Vielleicht kann ich die Schatten irgendwann auch mehr looten. Ich würde sagen, genau hier mache ich jetzt mal einen Cut und würde sagen, will ich gar nicht. Gehen wir beim nächsten Mal. Mal gerade überlegen. Wohin wollen wir denn beim nächsten Mal dann? Tacarigua, Antigua. Da muss ich auch noch mal hin. Nach Antigua. Nämlich was vergessen zu holen. Was echt gut ist. In dem Lagerhaus. Unglaublich, dass ich das vergessen habe. Erst Antigua. Dann haben wir noch Taranis. Das ist die Magierinsel, ne? Das ist aber auch gut. Auf Taranis haben wir übrigens den Händler. Der auch der Jäger, meine ich. Wir erst nach Antigua. Aber hier speichere ich es erstmal ab. Ja.